Wenn man mit dem Mauspfeil auf einem Starter im Panel geht, wird der Starter ein bisschen hervorgehoben, also das Symbol wird ein kleines bisschen heller. Das kann man abschalten. Ich klicke dazu auf Anwendung, Systemwerkzeuge, Konfigurationseditor, mache einen Doppelklick auf Apps, Panel, Global und entferne das Häkchen beim Schlüssel Highlight Launchers on Mouse over.